Attacke, kleinste Flamme reicht. Heute mal wieder von der Crossstrecke. Luftgewehr ist auch am Start. Also Dominik, Ja, die safe. erste Regel ist hier, wer morgen als erstes wach ist, der Mopete starten kann, fahren kann, ist egal. Wer fährt? Der Erste muss fahren. Der Erste macht den Wegdienst. Macht den Wegdienst. Digga, was ist das denn? Digga, bitte zeig mir mal. Digga, ganz kurz, was ist das? Was hast du da gebastelt? Das ist ja geisteskrank. Das ist crazy, oder? Er bastelt sich eine Taschenlampe dran. Jetzt wird auch in der Nacht gefahren.